Da ist er. Aber ich helf dir liebend gerne den... Nee, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt. Da aber... Oha, der ist zu schnell. Keine Chance. Oh, alter Schede. Hahaha, nice toller Alter. Ah, da sind jetzt zwei drin. Noll, Jeff ist drin. Der ist genau so ein Loot, Alter, wie dieser Verblut. Der ist, äh, holländer oder so. Okay, zwei Reboots, da habe ich keine Chance. Hahaha. Ja, da bin ich doch. Ach so, ne. Ja, ja, ihr habt gleich schon 300 drin. Nicht mich. Ach, schon wieder nicht so das. Digga, dann fühlst du dich weg von hier, man. Ja, ich will dich auch mal nicht jetzt. Ich hab achter Kumpel. Ich kill einfach nicht die 300 drin, weil das nimmer wird. Ja, den Toledo greift ich nicht. Sonst hätte der keine Chance. Lass es, das bin ich, mein Gott. Lass es, das bin ich, mein Gott. Alter, wieso ich sonst angreifen werde denn niemals übrig? Dann geh ich mich angreifen. Was? Piss dich, Alter. Waaat? Pisser, Alter. Ich hab neuner Street gehabt, wie gesagt. Oder ich brauche Pisser, Alter. Ich hab ein, drei Freaks. Pisser, Alter. Ja, Digga. Ich schwöre, der Typ spielt auch scheiße. Der im Reboot. Der im Reboot. Bis zum nächsten Mal. Süß JA-RAUSOK! Ich bemüste noch mal. Der ist wiederher. Vielen Dank.